möchte Ihnen nochmals sagen, wenn wir über die Birkenau, warum die deutschen Nazis haben die Birkenau gegründet, nicht sofort als Vernichtungslager, aber als Reservoir billiger Arbeitskräfte für die Gefahrenindustrie. Diese Richtung, das ist, Entschuldigung, 6 Kilometer entfernt von Auschwitz, Richtung nach Krakau. Die Gefahrenindustrie baute Brunnerwerke. Und Ziel Birkenau, Lager für 100.000 sowjetische Kriegsgefangene. Nach dem Befehl Heinrich Himmler, Frühling 1941, alle Bewohner, polnische Bauern, welche hier gelebt haben, getrieben worden sind, Häuser abgerissen und teilweise aus diesen Materialien die erste Steinbaracke erbaut wurde, wo später unsere Gäste, diese Frauen, eingesperrt waren als Kinder. Und der zweite Teil Baracken, das ist so, was ich habe gesagt, das war Holzbaracken. Und nach der Wannsee-Konferenz 1942, Frühling 1942, tausende Juden, vor allem westeuropäischen, die deutschen Nazis deportiert haben nach Birkenau, wo große Prozent sofort ermordet wurde. Dann wieder nicht vergessen, die ganze Zeit Birkenau hat diese zwei Funktionen gehabt. Aus einer Seite tausende Menschen, genauso wie diese Kinder, eingesperrt waren in Birkenau, in diesen tragischen sanitären und Wohnverhältnissen. Aber aus anderer Seite, am Ende dieser Rampe, weil jetzt diese bekannte, berühmte Laderampe, am Ende dieser Rampe, linke und rechte Seite, Gaskammer und die Krematorium Nummer 2 und Nummer 3 und ein bisschen weiter wieder Gaskammer und die Krematorium Nummer 4 und Nummer 5. Alle Massenvernichtungsanlagen, die Nazis haben vor der Befreiung des Lagers in die Luft gesprengt. Proszę? Tak? Teraz mówiła Pani, że tutaj, nie, dobrze. Nie, jak nas wysadzili, to między tą drogą lagerową, to co ja mówiłam, że nad tym lasem była ta wielka Genau, i myśmy genau. nie wiedzieli, co palą, że tak strasznie śmierdziało. A tutaj ludzie wyłaniali się bardzo sobie, bardzo pytali, ludzie, skąd jesteście? To była taka atmosfera, jak nas wysadzali, to psy Wissen Sie, wenn wir über Saunagebäude, das ist diese Gebäude, über welche ich habe schon gesagt, wo die ganze Aufnahmeprozedur durchgeführt wurde und diese Frauen, die Kinder mit der Mutter, wenn hier deportiert worden sind, an diese Rampe. Und dann, es geht über diesen Mittelweg, wo war immer die Baracken, wo die Menschen eingesperrt waren, getrieben waren, gejagt worden sind zu dem Saunagebäude, wo diese Aufnahmeprozedur durchgeführt wurde. Und dahinter war dieser große Bereich, wo befanden sich diese Scheiterhaufen. Und diese Frau hat das gesehen. Hat gesehen, diese Kinder, diese rote Kinder und diese Geruch hat nicht verstanden, woher es geht. Hat auch gesehen, getroffen Menschen hinter dieser Zaun neben Baracken, welche immer in polnischer Sprache haben die Frage gestellt, woher sind sie, die Leute, die Menschen, woher kommen sie? No myślę, że już wszystko. Myślę, że już wszystko. Proszę tylko powiedzieć, że nie pokazała Pani dla drewnianej bloku innych swoi. Ja, ich habe keine Möglichkeiten, aber ich habe schon Ihnen gesagt, wir haben nicht gesehen, diese dreistöckige Betten, normalerweise befanden sich auch in Holzbaracken, in allen diesen Holzbaracken, weil im Moment sind im Erhaltungskonservierungsarbeiten. Schade, aber vielleicht haben Sie das vielmals gesehen, vielleicht im Fernsehen oder in manchen Materialien gedrehtes hier. Dziękuję Pani bardzo. To ja Pani dziękuję. To ja Pani dziękuję bardzo. Idziemy na to. Idziemy na to.